Will die speichern. Es könnte eventuell hässlich werden. Na, schaut schon. Oh Gott, hilf mir! Schnell weg! Sonst bin ich Hackfleisch. Was treibt eigentlich dieser Snapper, ha? Greift der mal an. Au. Ich brauch mein Schwert. Ja gut, hat gehaut, gell? Moment, geh weg. Brauch doch das Ding da. Geh mir weg grad. Jetzt. Jetzt stellt sich mir grad die Frage, kann ich eigentlich Felle abziehen, ha? Das is grad die Frage. Ich glaub, das kann ich gar nicht. Mission gescheitert. Ich muss jetzt zum Murphy. Und zwar zum Jäger, dass er mir beibringt, wie ich Felle abziehe. Seh ich das irgendwo? Magie, pass auf. Meine Fähigkeiten. Wo sind denn die? Diebstahl. Jagdtalente. Tierfelle nehmen. Seht ihr, das kann ich gar nicht. Das müsst nämlich rot sein. Alter, bin ich ein Held. Da zieh ich los, um Felle zu finden, und kann noch nicht mal halten. Zum Schimmer. Richtige Blamage. Wenn mich nervige. Zu wem geh ich da? Zu Wilson, oder? War doch ein Jäger, hat's geheißen. Wilson! Trotzdem gefällt mir das ganz und gar nicht. Das ist Tom. Wo ist der Wilson? Am besten du erledigst das selbst. Kannst du mir was beibringen? Für 50 Gold zeige ich dir, wie man jagt. Okay, abgemacht. Ich will bei dir lernen. Hast du das Gold? Hier. Alles klar. Bring mir was über die Jagd bei. Und zwar Wildjäger. Na, ich möcht Fell abnehmen. Für drei Lernpunkte, das geht. Dazu bist du noch nicht bereit. Was muss ich sein? Lautloser Jäger. Scheißdreck. Lautloser Jäger. Ja, wie will ich das? Wie wär's denn mit Wildjäger werden, ha? Zeig mir, wie ich Wildjäger werde. Du musst vorsichtig sein. Deine Beute wird immer auf der Hut sein. Finde eine gute Schussposition und ziele auf das Herz der Beute. Dann töte es. Okay, bin ich Wildjäger. Und dann kann ich noch Großwildjäger werden. Scheiße, es dauert noch ewig. 15 Lernpunkte. Ja gut, immerhin. Pass auf. Wo steht das? Ja und? Seh ich das irgendwo? Schmied, was kann ich? Schmiedekunst 10. Ich hab 21, ach so. Ich kann ja durchaus schon was schmieden, gell? Also brauch ich noch einen Schmiedehammer und einen Bauplan und die Zutaten. Also der Zong mit Felle jagen wird nix. Pech gehabt. Ich geh zum Murphy, zum anderen. Wegen den Schnaps. Scheiße, was krieg ich für dämliche Aufgaben, ha? Da soll ich Felle jagen. Und bin noch nicht mal in der Lage, irgendwelche Felle abzuziehen. Lauf ich gleich amok, geh in die Arena und prügel alle tot. Sniper, geh mit. Oh Gott, kann nimmer. Ali, du hältst den ganzen Verkehr auf, geh mal weg. Du Trödler. Das is normal bei euch, oder was? Schön. Halt den ganzen Verkehr auf. Ja gut, mein Sniper kommt schon. Ja, pass auf, da war der Pass. Halt! Keinen Schritt weiter! Keine Panik, ich wollt dir grad en Schnaps bringen. Ich habe Schnaps. Willst du einen Schluck? Es gibt nicht viel, was ihr könnt, aber euer Schnaps ist gut. Bah! Willst du mich vergiften, Morra? Wo ist das Zeug, das er letzte Woche gebracht hat? Willst du anderen Schnaps? Ja, Morra. Nordmarer Nebelgeist. Eine Flasche für meine Männer und eine für mich. Treib das auf. Dann hast du meinen Respekt, Morra. Oh, da schau her. Nordmarer Nebelgeist. Tun die da hinten. Der Rocco. Dieser Betrüger, pass mal auf. Der hat doch gesagt, dass da in der Höhle die Schätze sind. Und da war gar nichts drin. Hat diese Sau belogen. Ach, da ist der Sniper. Ja, sag mal, Sniper. Kannst du Schnaps suchen? Weiter Sache, gell? Einen Nordmarer Nebelgeist. Wo werd ich denn den Stoff herkriegen, ha? Pass auf, ich geh mal runter zum Wirt. Der kennt sich aus, oder? Ein Mann vom Fach. Wo ist der Sniper? Ach so, da auch noch wieder. Der holt ihn auf, dieser Trödler. Was ist denn das da hinten schön? Ein Galgen. Und da hätt ma die Arena. Oh. Da sollt ich vielleicht mal kämpfen. Irgendwann. Um mal Respekt beizubringen. So, jetzt pass mal auf. Der Wirt. War er da, oder? Deine Grüße sind angekommen. Gut. Wenn du was über die Typen wissen willst, dann frag mich einfach. Genau, und zwar wegen einem Nordmarer Nebelgeist. Ich brauche Nordmarer Nebelgeist. Verstehe. Du warst bei Mojok. Ich hab nichts mehr. Alles weg. Wo kriege ich das Zeug? Geh zu Tipler, dem alten Brenner. Der stellt das Zeug her. In seiner Waldhütte, südlich von hier. Normalerweise säuft er das Zeug selbst. Aber vielleicht hast du ja Glück. Tipler. Ah, wart einmal, den hab ich eh gesucht, gell? Tipler. Was ist jetzt eigentlich mit meinem Sniper, ha? Dieser verdammte Ali. Da ist er. Geh mit. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Der ist nimmer so fit, gell? So ein Viech. Ist das dein Ernst? Das nächste Mal versuche ich einen Ding zu zähmen, gell? Einen Warg. Das ist im Moment scheiße. Ich brauch Wolfsfelle, aber kann man keine besorgen. Tipler, muss ich aufpassen, da hinten waren die Trolle. Die rennen außen rum. Seht das? Sind die Trolle. Ich hab noch keine Ahnung, wie ich die klar krieg. Die waren bei Gothic 1 oder 2, waren die leichter. Muss ich zugeben. Okay, Tipler. Ich brauche Schnaps. Ich brenne den besten Schnaps der ganzen Gegend. Der brennt dir deinen Verstand raus. Wenn du willst, verkaufe ich dir ein paar Flaschen. Okay, pass auf. Ich brauche Nordmarer Nebelgeist. Oh, ein wahrer Kenner. Ich habe selbst nur noch eine Flasche. Den Rest habe ich verkauft. Kannst du neuen brennen? Natürlich, aber ich habe die Zutaten nicht. Ich bringe dir die Zutaten. Gut, hier ist eine Liste. Wenn du mir alles bringst, was auf der Liste steht, kriegst du meinen Schnaps. Scheiße, gell? Aber ich hab alle debei schun. Bin ein fleißiger Kräutersammler gewesen. Hier sind schon mal ein paar Pflanzen. Gib her, die sehen gut aus. Gut, gib her deinen Schnaps. Sehr gut. Mit dem Zeug kann ich gleich einen ganzen Kessel Schnaps ansetzen. Also, wir sind im Geschäft. Hier ist dein Schnaps. Okay, ich hab den Nebelgeist erhalten. Zeig mir deine Ware. Pfeile. Oh, her damit. Pfeile brauch ich immer. Rezept für scharfer Pfeil. Brauch ich das, ha? Dazu brauch ich aber allerdings 10, ha? Wie immer. Und sonst, glaub ich, nix, oder? Geh mal weg. Auf jeden Fall hab ich den Schnaps. Wird eh Zeit. Und es hat sich mal wieder ausgezahlt, dass ich alles mitgenommen hab, gell? An Kräutern, was ich so gefunden hab. Da hab ich nicht lang suchen müssen. Und dieser Trottel wart immer noch schun. Wieder blöd, ha? Ja, mal schauen, was brauch ich alles zum Pfeile machen? Wo sind denn meine Rezepte? Ach, den hätte ma selber machen können, schun. Zwei Pfeile und sieben Zähne. Ach so, gibt einen scharfen Pfeil. Geil. Wie mach ich das, ha? Wahrscheinlich bei einer Werkbank. Ja gut, das heißt, ich muss wieder auf den Berg rauf. Scheiße. Zu diesem Mojak, der steht ganz oben. Oh Gott, der Ali. Sniper, beeil dich. Wo ist er denn? Da hinten. Auch nimmer der Schnellste. Wahrscheinlich ist der Sniper auch schon im Rentenalter. Oh Gott, diese Bergtouren. Ja, schrecklich, ja? Meine armen Knochen. Okay, mal schauen, was er sagt. Halt! Keinen Schritt weiter! Ich hab deinen Schnaps. Noch einen Schritt in diese Richtung und du kannst was erleben. Moment einmal. Muss mal speichern, nicht, dass er mir noch überhaut. Halt! Keinen Schritt weiter! Noch einen Schritt in diese Richtung und du kannst was erleben. Mach hier nicht noch mehr Ärger. Ja, was jetzt, ha? Ich wollt doch diesen Schnaps geben. Warum nicht? Wo ist denn dieser Schnaps, ha? Keine Panik. Wo ist denn dieser Nebelgeist, ha? Nebelgeist. Mach dich nützlich, Morra. Aber wollt der nicht zwei, ha? Warum hab ich nur einen eigentlich? Scheißdreck. Kann ich wieder rennen. Zu diesem blöden Tippler. Das ist ein Trottel, ha? Er braut einen ganzen Kessel und gibt mir bloß eine Flaschen. Snapper, wo bist du? Ja gut, der kommt schon. Wahrscheinlich treib ich diesen Snapper in den Tod, ha? Und es kommt noch Mein Snapper wird jetzt gleich en Herzinfarkt kriegen, weil er da en Berg raufrennen muss. Ich denk darüber nach. Oder hat er gesagt, zwei Stück brauch ich. Pass auf, der hat gesagt, einen für sich und einen für seine Männer. Na, seht ihr, da steht's. Das heißt, ich brauch noch zwote Flaschen.